Liebe Mademer, Mademerinnen, Bewohner der umliegenden und weiter entfernten Gemeinden, liebe Mitglieder, Entscheidungsträger und Hoheiten der Ortsgemeinde Sankt Martin, der Verbandsgemeinde Maikammer und Edenkoben, Beigeordnete, Ratsherren und Bürgermeister der Gemeinde beziehungsweise Verbandsgemeinde, zu der Sie sich zugehörig fühlen, des Kreises Südliche Weinstraße, verehrte Fest- und Zaungäste, zugezogene Traditionalisten und Touristen, verirrte und verwirrte Pokémon-Go-Spieler, eventuell verehrte Kritiker, Nörgler, Missgünstige, Meckerer und Bepperer. Das letzte Jahr brachte einige Neuigkeiten und Veränderungen mit sich. Einige Gemeinden der Verbandsgemeinde Edenkoben sind nun wieder die Verbandsgemeinde Maikammer. Wir Mademer selbst wissen mittlerweile nicht mehr, wohin wir gehören. Edenkoben, Maikammer, Neustadt, Landau, weder noch, sowohl als auch. Ehrlich gesagt, keine Ahnung. Entscheiden Sie selbst, wohin es Sie zieht. Mein Tipp, am besten zum nächsten Scholle. Die Fußball-EM fand statt und wir scheiterten an Frankreich. Portugal gewann das Turnier, aber wir Pfälzer gehören auch hier zu den Siegern. Egal wer gewinnt, unsere Weine sind die besten der Welt. Daher sind wir immer Sieger. Oder wie auch einige Sitzenbleiber in der Schule immer sagen, die Form kommt und geht, die Klasse bleibt. So, Olympia hämmer. Die Spiele der fünf Ringe sind ein Doping-Sumpf. Fünf Ringe kennt der Kerwegänger ebenfalls, gerade wenn er gegen Ende der Ausschankzeit alle Leute am Tisch sich streiten, wer als nächstes einen ausgibt. Fünf Ringen um die Ausgabe. Kleiner Wortwitz, dauert vielleicht ein bissel. Springen Sie kurz mit den Füßen hoch, der Witz kommt flach. Der war nice. Zudem gibt es dieses Jahr 1700 Jahre Sankt Martin. Unser Namenspatron feiert also Geburtstag. Und wenn wir uns gut umschauen und in einige Gesichter hier sehen, erkennen wir, da sind noch einige aus seinem Geburtsjahrgang ebenfalls unter uns. Herzlich willkommen. Unsere Pfarrkirche und unser Pfarrzentrum wurden renoviert, innen wie außen. Auch hier gilt, dies erscheint an Anweisung an uns alle, auch mal sich selbst innen wie außen zu renovieren. Koste es, was es wolle, manchmal. Wir haben eine neue Landesregierung gewählt, die Ampelkoalition. Wenn man die bisherige Arbeit, insbesondere Flughafen Hahn, sieht, sieht man hier eigentlich nur noch rot. Da hilft nur noch Trinken, wie wir Kerwegänger wissen. Die Straße Sankt Martin-Maikammer. Frisch gemacht, hat erste Risse, Erhebungen, Schäden. Scheinbar will der liebe Gott nicht, dass wir freiwillig nach Maikammer fahren. Das is aber auf der anderen Straßenseite. Es is die anner Stroßeseit, stimmt. Er will aa net, dass Maikämmerer zu uns kummen. Da fällt einem nur das Lied ein. Es sind seine Straßen von jeher, seine Straßen von Made bis Maikammer. So, jetzt reicht's aber, das is ja schon alles traurig genug. Nun kommen wir zur Grabrede. Ich sehe hier zahlreiche Anwesende in trauriger Gestalt. Und das hat nichts mit der Beerdigung zu tun, wenn ich das mal kurz erwähnen darf. Jedes Jahr gereicht uns die Kerwe und die zahlreiche Kerwebesucher zur Freude und Ehre. Das erste Augustwochenende hat eine eigene Zeitrechnung. Kerwe Freitag. Kerwe Freitag. Kerwe Samstag. Kerwe Samstag. Kerwe Sunndag. Kerwe Sunndag. Kerwe Dienstag. Kerwe Montag gibt's auch noch. Und Kerwe Dienstag. Es ruft bei uns eine besondere Gefühlslage hervor. Jedes Jahr vor der Kerwe steigt die innere Ausgeglichenheit. An Kerwe fühlen wir uns befreit von Sorgen. Wir singen, tanzen und freuen uns des Lebens und des Weines. Aber alles hat ein Ende. Nur die Wurst hat zwei. Und so hat auch unsere liebe Mademer Kerwe ein Ende. Und wäre sie eine Wurst, hätte sie zwei Enden. Is aber nicht. Daher auch der Ausspruch, Mademer Kerwe, denn da geht's um die Wurscht. Oder Mademer Kerwe, danach ist alles Wurscht. Alles andere wäre Käse. Auch hier wieder, bitte springen Sie hoch, der Witz kommt flach. Daher lasst uns trauern, aber auch der schönen Zeit gedenken. Freude, Lachen, Tränen, Triumphe, Skandale. Das war und ist unsere Mademer Kerwe. Freude und Leid, Liebe und Hoffnung, trinken und betrunken sein, sterze, ufstehe, erbreche. Das ist die Kerwe und ihren Kreislauf. Daher lasst uns trauern. Geht noch, geht noch. Verehrte Trauergemeinde, wir trauern um die Kerwe 2016. Sie war uns Freude und Begleiter. Wir trauern um fünf schöne Tage, wenn auch einige Ausschankstellen sich der Tradition nicht bewusst sind und die Tage auf zwei, drei oder vier kürzen, was für uns echte Kerwegänger ein wahrlicher Grund zum Trauern ist. Wir trauern um Rausch, wir trauern um Pure und Abgspritzte und Scholle und Schoppe und ich sag's für unsere Touristen, um Viertel. Um Cola Weiß und Cola Weißherbst. Und wir trauern um den letzten Scholle, der abends immer gut war, uns nicht heimgehen ließ, herrlich schmeckte, der uns aber am Morgen immer große Sorgen bereitete. Ich sag nur verstörte Mägen und großes Kopfweh manchmal, gell. Wir verlieren mit der Mademer Kerwe eines der schönsten, meiner Meinung nach das schönste Weinfest des Jahres. Aber wir müssen bedenken, nach dem Tod kommt die Auferstehung. Oder auch die Wiedergeburt. Oder das Paradies. Oder das Fegefeuer. Oder nichts. Valhalla. Aber egal, an was wir nicht glauben oder glauben, eines ist sicher, nur die Stunde ist manchmal ungewiss. Die Kerwe wird es nächstes Jahr wieder geben. Und so blicken wir mit Freude und Zuversicht auf das nächste Jahr, wenn wir die Kerwe hier wieder aufgraben, sie auferstehen lassen und sie wiedergeboren wird. Hoppala. Und wir uns abermals an ihr erfreuen dürfen. Ein ewiger Kreislauf von der Kerwe bis zur Kerwe, von Kerwefreitag bis Kerwedienstag, von der Wiege bis zur Bahre. Hier stehen wir, wir können nicht anders. Die Kerwe und der Kerwefest-Schoppe Scholle helfe uns. Amen. Ich bin aber noch nicht fertig. Ja. Es bleiben also Erinnerung und Hoffnung. Erinnerung an diese Kerwe, an die Getränke, den Rausch, die Skandale. Und es bleibt die Hoffnung, hoppala, dass es nächstes Jahr wieder so gut wird und wir uns abermals mit Freunden, Freunden und Bekannten hier treffen werden, um zu gießen und, diesmal haben wir Glück gehabt, falls es regnet, auch um begossen zu werden. So segne die Kerwe und die kerwefreie Zeit, der Kerwegott und alle Kerwegötter. So segne uns Riesling, Bacchus, Kerner, Morio und Silvaner, auf dass wir im nächsten Jahr voll Glück und Freude uns wiedersehen und die Kerwe feiern dürfen. Lasst uns nun die Fürbitte sprechen. Für Sonnenschein und Freude, Mademer Kerwe, wir bitten dich, erhöre uns. Für Fröhlichkeit und Witzigkeit, Mademer Kerwe, Für einen Rausch, Mademer Kerwe. Von Versuchung und Übertreibung, Kerwe, befreie uns. Von schlechtem Schorle, Kerwe, befreie uns. Von Unwetter, Hagel, Regen und Bewölkung. Kerwe, befreie uns. Von einem Korkgeschmack auch bei Drehverschlüssen. Von der ewigen Trockenheit. Von der Kirschessigfliege. Von Grabräubern und Grabschändern des Kerwegrabes. Von plötzlichen unbekannten Verletzungen, gefallenen Schürfwunden und Brüchen. Vom Kater, Übelkeit, Erbrechen, Kopf- und Gliederschmerzen. Von ungewollten Schwangerschaften und Kindern.